Stirb, Fetzer. Hurensohn, Alter, richtiger Hurensohn, da wird's jetzt. Boah, stirb. Sie haben sie alle erwischt. Hör mit dem Geballer auf, ich werd sonst noch taub. Nein. Stirb, Vogel. Ein bisschen frische Luft da reinkommt, wa? Seid ihr alle? Hallo? Oh, warte mal. Ja, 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 das wird nicht. Na, Kollege. Ich will auch eine Waffe haben. Nur mit den Revolver. Gib mir das wieder auf! Das ist alles? Dann tut dir was! Los, ich geb dir Deckung, Vito! Los jetzt! Zack, zack! Du bist mausetot! Auch gleich, du Arschgänge. Komm her. Visier. Hey, von wo, Junge? Okay, Showtime, Vito. Hey, geht doch. Turntauben schießen. Schnell, Vito! Das fette Schwein darf uns nicht entwischen. Okay, du zuerst, Vito. Du bist doch der verdammte Kriegsheld. Los, wir geben dir Deckung. Gleich haben wir dich, Fettwanz. Ist das alles? Gib mir Deckung. Alter. Los, Vito, los geht's. Du bist jahre tot. Yeah. Was geht jetzt? Boy, WTF. WTF. Danke, Herr Kollege. Komm schon, Vito, wir müssen weiter. Gib mir Deckung, Vito. Du bist mausetot. Oh nein, nein. Das ist alles. Da blüht ihr was. Ich möchte dich nicht zum Feind haben. Los, Vito. So, nachladen. Kein Shit mehr! Lassen Sie mich in Ruhe! Ja, ja, wir suchen so. Okay. Ey, du Arschloch! Hier! Gib mir Deckung, Vito. Okay. Showtime, Vito. Bingo! Okay, drück den Knopf, Vito. Ich war ja schon. Okay, okay. Was zum Teufel soll das? Ich hab Durst. Verdammt gutes Zeug. Sollte ich auch mal probieren. Ich sauf nicht beim Arbeiten. Genau. Macht man auch nicht. Wo sau. Da kommen sie! Das ist ein Kies. Dann tut ihr was.
Ey! Was hast denn, ey? Oha. Wie ist okay? Ist Pierre aber tot oder was? Mann. Was zum Teufel soll das? Ich hab Durst. Verdammt gutes Zeug. Ich will auch mal probieren. Ich sauf nicht beim Arbeiten. Ja, schöne Haare. Da kommen sie! Also los, gib dir Deckung, Vito! Nicht gut. Oh, das ist ja schon mal eher meine Kragenweite. Nachladen. 50 Schuss, das ist schon mal gut. Das war alles. Oh. Ja, war das auch schön gemacht und so. Aber bring mich nicht um! Oh Gott, oh Gott! Einen schönen Gruß von Don Clement. Oh. Verdammt! Verdammt, Scheiße, das wird dir noch leid tun, du Arsch! Wichser! Henry, alles okay? Wo hat's dich erwischt? Scheiße, gar nichts ist okay. Schöne Scheiße. Scheißkerl. Du blutest ja wie ein Schwein, verdammt. Nicht zu El Greco. Dem scheiß Maler? Nein, dem scheiß Arzt, du Idiot. Okay, ganz ruhig. Wir bringen dich gleich hin. Der Grieche, der wohnt in Heilbrook. Mama mia, du bist ja schwerer, als du aussiehst. Das Schwein hätte mir fast die Eier weggeballert. Ach was, der Schuss ging meilenweit daneben. Ich komme keine Gegner. Hey, Vorsicht! Oh, jo. Oh, jo. Nein! Bitte! Ja, ich will nicht sterben! Sonst lass ich dich fallen! Ja. Hey, what the fuck, du Scheiß, ja? Runter! So. Oh, falsch rum. Kommt ihr auch mal? Da ganz hin. Toll. Ich sprint ja schon. Ja, durchgezogen und Schluss. Oh, Scheiße. Das wird super lustig. Wenn ich draufgehe. Hey, sag sowas nicht. Das ist nur ein Kratzer.
Der Doc flickt dich im Handumdrehen zusammen und dann gehen wir einen heben. Nein, wirklich. Sei lieber still, dann sparst du deine Kräfte. Habe ich mal in einem Film gehört. Ach ja? Was ist denn in meinem Film passiert? Abgekratzt. Mann, du fährst ja wie meine Großmutter. Ja. Super. Mein Gott, ey. Und kann einfach immer auf die Idee zurückzuschießen? Nein, ne? Warum denn auch? Okay. Oh, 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 oh yeah. Wenn du so weitermachst, hast du kein Blut gewissen. Gib Gas. Oh, Kacke. Egal. Einfach durchbrettern. Sonst eröffnen wir das Feuer. Hey, mach dir keine Sorgen, Henry. Wir haben alles im Griff. Ich hab noch ein Bein so groß wie ein scheiß Tennisball und du sagst, ich soll mir keine Sorgen machen. Wenn wir hier nicht rauskommen, wirst du bald ein Loch im Kopf haben. Vito, tu das doch auf die Bullen. Ich brauch sofort einen Arzt. Fortsetzung folgt. Nee, jeder hat die Nerven für so eine Nummer. Wir brauchen Kerle wie euch. Take you home with me. Put you in my house. Unser neuer Freund, Vito Scaletta. Oh, so schick das. Ist gut. Der ist gut drauf, ehrlich. Scheiß Krieg angezettelt. Das sind gar keine Rollen. Anständige Arbeit ist nur was für Idioten. Du sagst es. Boah, wie viele Idioten auf der Welt. Mein Gott. Und das war's auch mit Mafia 2.